Wenn in der Taiga nachts die Herden Feuer brennen und der Tokaier süß und schwer die Runde macht. Wo is denn der Bauer? Ja, grüß Gott, Kathi. Ja, was treibt dich denn zu uns rüber, ha? Ja, Herrschaftszeiten noch einmal. Hockst denn du auf die Ohren? So ein Büffe aber. Wo der Bauer is, hab ich dich gefragt. Is schon recht. Du brauchst net zweimal Grüß Gott sagen, einmal gelangt. Ja, du Rotzleffe, ha? Möchtst mich du vielleicht verarschen, ha? Ja, ja, die Katja, die hat ja Wodka im Blut, Feuer im Herzen und die Augen voll Glut. Ja, ja, die Katja, die hat ja nur eines im Sinn. Sie schaut dich nur an und du bist hin. Wenn in der Taiga nachts die Herden Feuer brennen und der Tokaier süß und schwer die Runde macht. Wenn die Zigeuner nur noch einen Namen nennen, dann kommt die Katja, die immer singt und lacht. Sie tanzt ums Feuer, süß und wild wie dieses Leben. Sie lacht mich an und reicht mir ihre Hand. Voll Freud und Wehmut sind die Stunden, die wir heut erleben. Na, Flori! Was wollen wir zwei Hübschen heut auf die Nacht noch unternehmen, ha? Aber Oma! Ja, was heißt da Oma? Also, weißt was? Die paar Jahr, wo ich älter bin als wie du, gleicht meine gute Kondition locker aus. Darf dein Ischias dreimal schon kurieren. Ja, ja, die Katja, die hat ja Wodka im Blut, Feuer im Herzen und die Augen voll Glut. Ja, ja, die Katja, die hat ja nur eines im Sinn. Sie schaut dich nur an und du bist hin. Wenn in der Taiga nachts die Herden Feuer brennen und der Tokaier süß und schwer die Runde macht. Hilfe! Bauer! Bauer! Hol schnell einen Notarzt! Sag einmal! Erst sag einmal, schaut denn der aus, ha? Schau dir mal den an! Jetzt mach halt net so einen Wind zwecks die paar Kratzer da. Die heilen ja wieder von allein. Also mir, bei so viel Blutverlust, da hilft nur noch eine Blutwurz. Ja, ja, die Katja, die hat ja Wodka im Blut, Feuer im Herzen und die Augen voll Glut. Ja, ja, die Katja, die hat ja nur eines im Sinn. Sie schaut dich nur an und du bist hin. Wenn in der Taiga nachts die Herden Feuer brennen und der Tokaier süß und schwer die Runde macht. Wenn die Zigeuner nur noch einen Namen nennen, dann kommt die